So, guten Tag. Willkommen zu diesem Webinar zum Thema numerische Simulation für die Uhrenindustrie. So, ich stelle mich vor, ich bin Bernard Feuillard. Ich arbeite in der Firma CATFEM als Simulationsingenieur und ich bin in der Schweiz basiert, in der Nähe von Lausanne. In diesem Webinar, ich werde präsentieren, was die Simulation für die Uhrenindustrie bringen kann. Wir werden gemeinsam durch eine Reihe von Anwendungsbeispielen mit Uhrenkomponenten gehen. Äh, Diese Webinar haben wir es schon mehrmals gehalten, aber jedes Mal auf Französisch. Und heute ist das erste Mal, dass ich es auf Deutsch gebe. So CATFEM ist sehr aktiv in der Uhrenindustrie seit mehreren Jahren, mehr als 10 Jahren. Ja, die Idee mit diesem Webinar war auch diese Erklärungen nach deutschsprachigen Regionen zu bringen. Und ich hoffe, dass es kann Sie interessieren und helfen. So, bevor ich beginne, zwei technische Folien. Der Vergangenheit mit Konferenzen. Ich sollte die Emergency Doors zeigen. Hier, das ist nur bezüglich die Verbindungen. So erst mit Audio. So, wenn Sie sehen, dass die Folien gehen weiter, aber dass Sie nichts hören, dann müssen Sie auf diesem Connect Audio klicken. Selbst, ja, natürlich, die Leute, die es brauchen, können mich nicht hören. Aber ich hoffe, dass die Folie klar genug ist. Und zweite Folie, wenn Sie Fragen haben, können Sie einfach mit dem Chat-Knopf diese Fragen schreiben. Und ich werde probieren, diese Fragen in Live zu beantworten, wenn ich es schaffe. Und sonst nehme ich ein bisschen Zeit am Ende dieses Webinars. Gut, so, ich fange jetzt an. Numerische Simulation für die Uhrenindustrie. Hier ist die Agenda. So, am Anfang eine kleine Einführung über CATFEM und die Uhrenindustrie. Und dann kommen die zwei Hauptteile. Die erste Teil mit Anwendung Beispiele für das Design von Uhrwerke. Und zweite Hauptteil für das Design von der Ausstattung. So, ich meine damit alles, das mit Gehäuse, Dichtheit oder Armband zu tun hat. Und dann eine kleine Zusammenfassung bezüglich den Gewinnen durch Simulation und wie wir zusammen weiter gehen, wenn Sie es wollen, über unsere Produkte und Dienstleistungen und andere Webinare und Seminare. So, kleine Einführung jetzt. So, CATFEM ist eine Firma, die numerische Lösungen anbietet. So, wir arbeiten mit dem Software ANSYS. ANSYS ist das Weltleader in numerische Simulation. So, wir vertreiben ANSYS und auch andere Dienstleistungen durch Consulting-Projekte, Ausbildung und das Support. So, ich erkläre ein bisschen mehr darüber am Ende des Webinars. Wir wurden in Süddeutschland gegründet, in der Nähe von München, und wir sind insbesondere aktiv in der sogenannten Dachregion, so Deutschland, Österreich und die Schweiz. Und wir sind auch präsent und aktiv in anderen Ländern wie Frankreich, England, Irland und auch wie man kann auch hier sehen, Rutia, Tunisia und so weiter. Äh,
Ja, so unsere Ziel ist, die Simulation zu demokratisieren. Wie gesagt, wir sind ein Elite-Channel-Partner von N6 und die Idee ist, dass wir begleiten unsere Kunden durch alle Produkte und Probleme, die mit Simulation gehen können. So, ich möchte vielleicht am Anfang zwei Beispiele geben. So auf unserer Website können Sie finden mehrere Publikationen, die wir mit unseren Partnern geschrieben haben. So hier ist ein Beispiel mit Audemars Piguet bezüglich der Optimierung von einem Datensystem. Und hier links ist ein Beispiel mit Chopard bezüglich der Optimierung von einem Spiral. Vielleicht ein bisschen mehr über diesem Projekt. Die Idee war, so unsere Kunde wollte ein Flach-Spiralfeder verwenden. Und wie Sie es sehr wahrscheinlich wissen, der Schwerpunkt von einem Flachspiral bewegt sich durch die Drehung von dem Spiral. Und das ist nicht ästhetisch, oder nicht ästhetisch genug von das Ziel von unserer Kunde. Und dann, was wir gemacht haben, ist, dass wir haben die Geometrie von diesem Spiralfeder in ANSYS importiert, parametrisiert und danach wir sind durch eine Optimierung gegangen, Optimierung von der Geometrie. Und als Resultat haben wir diesem Design erhalten. Dieses Design erfüllt die technischen Spezifikationen, zum Beispiel Frequenz oder Amplitude und so weiter. Aber auch erfüllt die ästhetische Ziele, weil der Schwerpunkt von diesem Spiral bleibt zentriert. Und das war gewünscht von unserer Kunde. Für die Geschichte dieser Uhr von Ferdinand Berthoud hat einen Preis erhalten, die Chronometrie-Preis in Grand Prix Horloger de Genève in Genf in 2019, glaube ich. Ja. So dieses Spiral-Design war ein von den Gründen, die Preis, nach diesem Preis Chopard gebringen hat. So, es war zwei Beispiele. Es gibt mehr Beispiele als das auf unserer Website mit auch anderen Uhrenfirmen. So, ich gehe jetzt durch die Beispiele von was wir mit Simulation machen können. So, erster Hauptteil ist für das Design von Uhrwerke. So, erster Punkt, vielleicht das wichtigste Punkt ist die Analyse von Feder. Das ist, es kommt fast jeden Tag in der Uhrenindustrie. So, ich nehme ein bisschen Zeit auf diesem Punkt und danach gehe ich ein bisschen schneller auf den anderen Punkten. So, Federanalyse. Was kann man tun? Die Idee ist, numerische Tests mit Simulation zu tun und zu sehen, was passiert. Gibt es Spezifizierung oder nicht? Welcher Drehmoment ist benötigt oder welche Aktionskraft erhaltet man, wenn es gibt eine Verformung? Vielleicht das Beste, um das zu zeigen, ist ein Modell zu nehmen. So, ich nehme jetzt ein Modell von unserem Seminar für die Uhrenindustrie. Was wir hier sehen, ist ein Jumper, dieses Auto hier, gegen ein Rad. So mit Simulation, was sollen wir tun? Erst, wir sollen einfach die Geometrie importieren und danach erklären, was man machen will. Das gleiche als für physikalische Tests. Man muss einen Plan haben. Hier das Plan ist einfach. Ich nehme diese Rad und ich muss drehen
So hier, das ist ein bisschen mehr als 1 San. Rotation, so etwas wie 11,5 Grad. Und ich halte meinen Jumper dort. So, das ist das Opt-Input. Und danach als Ergebnis erhaltet man die Verformung, die kleine Video. So, ich gehe mit meiner Zahn und dann ich gehe auf diese andere Seite von diesem Feder. So, danach, was ich kann machen, ist, dass ich kann wirklich in der Material sehen. So, ich kann verstehen, welche Spannungen ich in dem Feder habe. So, man sieht hier die maximale Spannung. So, man sieht, dass die maximale Spannung ist hier 650 Megapascal. Es passiert, wenn unsere Feder auf diese Oberfläche von unserer Zahn ist. Das ist ganz logisch. Und man kann die Spannungen wirklich beobachten. So, man sieht, dass die Spannungen sie größer da und da. Warum? Weil es gibt ein bisschen, es gibt Zug und Druck hier und inzwischen es gibt diese Neutral Fiber, wo fast nichts passiert. So, die gute Ding mit Simulation im Vergleich mit physikalischen Tests ist, dass man kann wirklich die Spannungen überall sehen. Mit physikalischen Tests, man kann wissen, wenn es hat plastifiziert oder nicht. Wenn es hat plastifiziert, man kann nicht wirklich wissen, mit welchem Wert, welche Plastifizierungswert man erfahrt hat. Und wenn es hat nicht plastifiziert, man kann nicht wissen, das Margin, das man hat. Mit Simulation, wir haben diese Antwort. So, wir wissen, wenn das ist zum Beispiel ein Dornico mit einer elastischen Grenze von 1000 Megapascal, dann ich sehe, welche Margin ich habe vor Plastifizierung. Wenn es plastifiziert hätte, dann ich kann auch beobachten, welche plastifizierte Dehnung ich habe und wo diese Plastifizierung passiert hat. So, wir haben mehr Informationen. Ich habe auch über Druck oder Zugkraft gesprochen. Das kann man auch sehen mit diesen Prinzipalspannungen. Hier man sieht in Rot Zug und dort man sieht Druck mit Minimum Principal Stress. Andere Resultat, Ergebnis, das interessant ist, sehr interessant ist diese Drehmoment. So, ich drehe mein Rad und ich kann wissen, welche Drehmoment ich brauchte für diese Drehung. So, das Beste ist der Drehmoment in Funktion von Drehwinkel zu sehen. So, erst eine kleine Video. Ich kann hier auf Pause klicken, dann bewegen. So, ich sehe, dass am Anfang ich habe hier diese negative Drehmoment. So, ich muss Energie bringen in dem System bis die Oberfläche von der Zahn dort. Und danach, das ist das Gegenteil. Mein Jumper, mein Feder druckt gegen mein Rad und dann, um einen gegebenen Drehwinkel zu haben, ich muss bremsen. Deshalb sehe ich hier, dass mein Drehmoment ist nicht mehr negativ, aber positiv. So am Anfang, ich muss Energie bringen auf das System und dann ich muss bremsen, weil das ist mein Feder mit diese gegebene Verspannung, das drückt gegen das Rad. Mit dem Chart hier sehe ich diese Drehmoment in Funktion von der Drehung. Und was interessant für die Optimierung von unserem System in der Uhrenindustrie hier ist, dass wenn ich muss ein Drehmoment geben, ich sehe, dass dieser Drehmoment muss 0,13, 14 Newtonmillimeter sein. Aber danach, wenn das Feder aktiv ist, drückt gegen mein Rad, dann mein Feder
bringt mir zurück ein Drehmoment von 0,30 Newton Millimeter. So, das ist auch sehr interessant als diese Verhältnis, weil man gibt weniger, als man geht dort. Und das ist nur geometrisch. So, wenn man hat diese verschiedenen Ereignisse, man kann über Optimierung denken. Mit physikalischen Tests, wenn man will zum Beispiel diese Radius ändern, dann man erstellt zwei verschiedene Feder, die gleich außer diesem Radius. Man denkt, dass sie sind die gleich außer diesem Radius und man muss das Test damit tun. Aber dann man sieht, dass die sind nicht wirklich die gleiche. Es gibt immer Herstellungstoleranzen. Zum Beispiel die Breite von diesem Feder äh, werde nicht genau das gleiche sein. Vielleicht, wenn das Material kommt nicht von dem gleichen Supplier, dann es gibt vielleicht Variationen für das Young-Modulus und so weiter. Und es gibt auch eine gegebene Genauigkeit von den Messungen. Und dann man denkt, dass man vergleicht nur dass man misst nur den Einfluss von diesem Radius, aber es gibt viele andere kleine Variationen, die diese Vergleich ein bisschen schwer machen. Mit numerischer Simulation, der gute Punkt ist, dass wenn ich die Geometrie ändert, dass ich nur diese Radius wechselt, dann ich bin sicher, dass das ist die einzige Input, das wirklich sich verändert hat. So alle andere Punkten, so geometrisch, Längen, die Materialien, die Simulation, Faktoren und so weiter sind wirklich die gleichen. So, diese numerische Simulation ist auch ein super Gerät, um vergleichen verschiedenen Varianten. So, es war der Hauptpunkt von was die numerische Simulation hier praktischerweise bringen kann für diese Federanalyse. Dann man kann auch ein bisschen weitergehen. Ich habe auch andere Anwendungspunkte. Man kann die Ermüdung studieren. So die Ermüdung, das ist relativ einfach. Das ist nur Post-Processing. Man kennt die Spannungen. So man kann auch mit einem Post-Processing-Tool die Nummer von Zyklen, die akzeptabel sind, berechnen. Und man kann auch Kriechen, so Entspannung, Spannung, Relaxation berechnen für unsere Federn. So, was ist diese Kriechen? Typischerweise, wenn man hat ein Regal mit Bohrer auf diesem Regal, dann es gibt eine gegebene Verformung. Aber wenn man kommt ein Jahr später, dann man sieht, dass die Verformung von diesem Regal viel größer ist. Warum? Weil es war diese Entspannung, diese Relaxation. Und das gleiche passiert mit Federn auch. Wir hatten ein Projekt gehabt, wo wir diese Kirchen berechnet haben. Zuerst haben wir eine Materialkurve kalibriert von verschiedenen Messungen, die durchgeführt wurden. Und danach wir haben diese Materialkurve verwendet für diese Feder da. So, die Idee ist, dass diese Feder bleibt komprimiert ein paar Wochen, ich weiß nicht mehr wie viele Wochen, und nach diese ein paar Wochen man sieht, wie viel extra Dehnung oder wie viel Spannungverlust man hat. Und wir hatten das auch vergleichen mit Messungen. Und es war sehr genau äh, ein sehr genau Ergebnis. Und letzter Punkt, ein anderer Output, das auch interessant ist, insbesondere für Erstellungsprozesse, die industrialisiert sind, ist die Robustheit. Wenn Sie erstellen solche
Feder. So, ich habe schon gesagt, dass man kann das optimieren, aber es gibt nicht nur Optimierung, es gibt auch Robustheit. Was meint das? Alle verschiedenen Längen haben eine Erstellung-Toleranz. Und was passiert kann, ist, dass wenn zum Beispiel dieser Radius Intoleranzband ist, aber größer als nominal ist und diese Radius kleiner ist, vielleicht die Summe von diesen Toleranzen macht, dass die Spannungen oder dass die Reaktionskraft nicht mehr genug ist. Entweder zu viel Kraft oder nicht genug. Und dann, wenn Sie erstellen zum Beispiel 100 Feder, ISO, vielleicht 2 Feder kommen zurück, weil sie nicht gut funktionieren. Wenn das ist in der Fabrik, es geht. Wenn das ist ein Kunde, das zurückkommt mit diesem Feedback, dann das ist nicht so gut. So, die Idee ist, diese Toleranzen zu berücksichtigen mit einer Probabilität. Die Probabilität am meisten sehr oft, das ist nominal als Länge, aber es kann größer oder kleiner als nominal sein mit diesem Gaussian Distribution. Und dann man berechnet die Distribution, die Probabilität, unser Ziel zu erreichen. Und Ziel ist sehr oft Spannung. Es muss nicht spezifizieren und Drehmoment, die Reaktionskraft, das unsere Feder zurück gibt. So, wenn Sie machen Six Sigma Prozesse für Ihre Design, das ist auch ein gutes Tool dafür. So, ich habe auch es nicht gesagt, aber wenn es Fragen gibt, ja, Sie können das auch in dem Chat schreiben oder in dem Q&A. Ich lese beiden. Gut, so für diese Federanalyse, das ist alles, das ich zeigen wollte. So, ich gehe zurück zu dieser Präsentation und hier, es war dann diese statistische Analyse. Das ist relativ einfach, das zu tun. Wir machen das in unserem Einführungsseminar für die Uhrenindustrie. Und dann es gibt auch andere Anwendungsbeispiele, insbesondere für die dynamische. So, die dynamische, warum ist das benötigt? Das ist benötigt jedes Mal, dass es Inertien im Spiel gibt. Mit diesem Chrono zum Beispiel, hier man kann alles berechnen. So, man berechnet wie vorher mit dieser statischen Anwendung. Man berechnet die Spannungen, die Reaktionskraft. Als Reaktionskraft etwas interessant ist auch die benötigte Kraft für die Drückerknopf. So, wenn das ist zu viel, das ist nicht angenehm für den User. Wenn das ist nicht genug, dann es kann passieren, dass man drückt dagegen, vielleicht das Mantel drückt dagegen, das ist nicht gewünscht. So, dieser Output kann man auch haben, aber mit dynamischer Simulation, man kann auch sehen, hier die Stabilisationszeit für diesen Zeiger. So, hier sind alles Start, Stop und Reset-Funktion auf diesem Beispiel. Andere Beispiele mit einem Hemmungssystem. So, man kann die Leistung von diesem Hemmungssystem simulieren, berechnen. Andere Output ist zum Beispiel die maximale Amplitude von unserer Unruhe, bevor es zurückkommt. Diese maximale Amplitude ist eine Funktion von diesem Drehmoment als Input. Ein anderes Beispiel mit einem Datumsystem. So, auf diesem Disk sind geschrieben die verschiedenen Tage, so 1, 2, 3 bis 31. Und wenn es ist Mitternacht, dann es muss drehen. Aber ein Beispiel, es muss drehen von 2 bis 3, aber nicht von Tag 2 bis Tag 4. So, dieser Doppelsprung theoretisch kann passieren, wenn die Inertien im Spiel sind entweder zu klein oder zu groß im Vergleich mit den gegebenen Vorspannungen von diesem Feder da und da. So, mit der dynamischen Analyse kann man berechnen, wenn ein
Sprung erwartet ist oder nicht und auch spielen mit den Toleranzen, sodass wir sind sicher, dass wir sind robust gegen Doppelsprung. Es gibt nicht 10% von den Users, die zurückkommen mit dem Hoch, mit der Hoch, weil es gibt einen Doppelsprung. Relativ regelmäßig. Im Gebiet dynamisch, es gibt auch die Berechnung für Stoß. Für Stoß, es gibt diese Norm von 5000 G. Für diese Norm braucht man keine dynamische Simulation. Man kann das einfach mit Mechanical in statische Simulation berechnen. Warum? Weil eine Beschleunigung für eine gegebene Masse, das ist wie eine Kraft. F gleich ma. Das macht man auch in unserem Seminar für die Uhrenindustrie. Man sagt, welche Beschleunigung man will und dann man kann beobachten, welche Verformung man kriegt und auch die Spannungen. Und was interessant ist, dass man kann berechnen das Spiel zwischen diese statischen Komponenten und die drehenden Komponenten. Wenn es gibt das Unruhe, wie viel diese Unruhe sich verformt, wie viel diese Platte hier sich verformt. Man macht das Gegenteil, das Unterschied zwischen beiden und man sieht, wenn es gibt ein Risiko von Kontakt zwischen beiden oder nicht. Wenn die Beschleunigung ist nicht ein Input, aber muss ein Output sein, dann muss man durch eine dynamische Simulation gehen. Ein Beispiel ist, was Sie jetzt hier sehen. Wir nehmen das Gehäuse, komplette Gehäuse und dann wir definieren eine Höhe für das Fall oder eine gegebene Geschwindigkeit vor das Stoß passiert und dann es kommt in Kontakt mit diesem Holzplatte. Und die Beschleunigung, dass unser System und dass zum Beispiel unsere Uhrwerk hier sehen würde, ist eine Funktion von Dämpfung, ist korrekt, aber am meisten auch Steifigkeit von den verschiedenen Komponenten. Hier sehen Sie die Beschleunigungskurve in Funktion von Zeit. Sehr oft, was typisch ist in diesem Falltest, ist, dass man kriegt eine erste Erstellung Peak, Beschleunigung Peak, es tut mir leid, wenn das Stoß passiert. Wenn es macht diese Bang am Anfang, erste Beschleunigung Peak. Und danach, was passiert, ist, dass die Komponenten oben, sie fallen weiter und die Komponenten unten, dann sie fangen an zurückzuspringen. Unten es geht unten, oben es geht unten, unten es geht oben und dann man kriegt ein zweite Peak und sehr oft diese zweite Peak ist auch sehr kritisch. Das ist, wo etwas versagen kann, weil unser System ist jetzt ganz verformt. Das ist sehr oft wichtig, diese zwei Beschleunigungspunkte, Maximalpunkte zu berechnen. Und auf diesem Projekt, wir haben vergleichen Messungen und Simulation. Die Simulation ist in grün hier und die Messung ist in blau. Wie Sie es sehen, diese zwei ersten Punkte sind hier sehr, sehr genau im Vergleich mit der Messung. Vielleicht ein extra Punkt darüber ist, dass für die Simulation wir haben das Accelerometer in dem System hinzugefügt, weil das ist wichtig, die gleichen Dinge zu vergleichen, um die gleiche Kurven zu erhalten. Ne? Das ist logisch. Diese Accelerometer verändert ein bisschen die Steifigkeit von dem Platte dort und auch das ist extra Gewicht für das System. Hier war zwei Methoden
mit Straßenbeschleunigung zu arbeiten. So statischerweise, wenn Beschleunigung ist ein Input und dynamischerweise, wenn die Beschleunigung ist ein gewünschter Output. Und was gut ist mit Simulation, ist, dass ja, man sieht in diesem Fall mit dieser Slow Motion, man kann wirklich wählen, wie man das sieht. Man kann die Teile drehen, man kann alles schnitten und in dem Material gehen. Wenn man macht diese Test physikalisch, dann ja, man kann eine High Frequency Movie machen, aber das ist ein bisschen schwerer und man kann nicht wirklich alles in, in das Gehäuse sehen. So Simulation ihr hilft viel zu verstehen, was passiert. Unruhe jetzt, so was machen wir für diese Komponente? So sehr oft kommen die unsere Partner in Uhrenindustrie mit dieser Frage, was ist die Qualitätsfaktor von meiner Unruhe und was kann ich tun, um diese Qualitätsfaktor zu verbessern. So, wir machen zwei Berechnungen dafür. Erst, so die Idee ist immer die gleiche. Man muss das Verlust von dem Amplitude berechnen. Dieser Verlust kommt von Reibungen, aber es gibt zwei Typen von Reibungen. Eine Reibungstyp ist Reibung, aerodynamische Reibung, so mit Luft einfach. So man macht eine CFD-Analyse dafür. Und man kann, wenn man es will, danach Empfehlungen geben, um die Reibung zu reduzieren, so gemäß statisch oder drehende Geometrie. Und andere Reibungsverlust ist diese Standard-Friction, so diese Reibung zwischen Achse und die Steine, diese Lager dort. Und dann man kann berechnen die erwartete Verlust in Degré per Iteration durch die ganze Simulationszeit. So sehr oft, so für CFD, man kann es gut und genau direkt berechnen. Für diese mechanische Verlust, sehr oft, was man tut, ist, dass man nimmt eine Messekurve und man kalibriert die Reibung damit. Und dann wir haben die gute Reibungswert und man kann zum Beispiel die Position ändern, so entweder flach oder hängenden Position, flach hängenden Position hier haben und man kriegt die gut Verlust in diese zwei Positionen. Und danach man kann Sensitivitätsstudie durchführen. Was ist das Einfluss von dem Achsgeometrie? Welche Durchmesser, welche Endfläche wählen? Wenn das ist etwas wie eine Sphäre, dann die Verlust ist nicht das gleiche. Das ist besser, eine Sphäre unten zu haben, als etwas ganz flach. Aber was meint es? Hilft es viel? Hilft es wenig? Das können wir schätzen. Am Ende, wir haben wirklich eine Nummer, das sagt, diese Änderung, vielleicht es kostet mehr für die Herstellung, aber wir können einen Wert geben, zu sagen, dass unser Qualitätsfaktor ist, ich weiß nicht, 10% besser, 20% besser oder fast nichts. So, man kann wirklich diese Ergebnis geben. Ich hatte eine Frage vorher bezüglich das Hemmungssystem, das ich hatte für diese Uhrwerk hier. So, im Prinzip, es gibt verschiedene Module zu berechnen. Es gibt immer ein Modul, das gut ist, für was Sie brauchen. Und hier insbesondere diese Berechnung wurde mit RBD gemacht. Aber wir könnten das mit anderen Modulen auch tun. Antis Motion oder LS Dune.
das ist alles Duna, das ist alles Duna. Flexures, so ich gehe ein bisschen schnell damit, weil das ist ein bisschen spezifisch, aber wenn Sie wollen berechnen, flexibel Hemmungssystem zum Beispiel, wir haben über Hemmungssystem gesprochen, oder andere Komponenten, die flexibel sind, so wie mit diesem Flexure-Technologie. Dann nur zu sagen, dass es gibt alles in ANSYS, um das zu tun. Man kann die verschiedenen Natural Frequencies berechnen und die entsprechenden Mode Shapes haben. So hier zum Beispiel, was interessant ist, ist die Drehfrequenz, wenn man will einen Oszillator haben. Und man kann auch die maximale Amplitude für eine gegebene Excitation haben, entweder mit etwas linear oder mit etwas nicht linear. Es meint, dass die Steifigkeit es gibt immer ein Update von der Steifigkeit in Funktion von das gegebene Verformung. So wie gesagt, ich gehe schnell mit diesem Beispiel. Wenn es Fragen gibt, dann kann ich antworten oder wir können zusammen darüber sprechen danach. So für das Uhrwerkdesign, das ist für mich alles bezüglich mechanisch. Und jetzt möchte ich ein bisschen über magnetisch sprechen. So, was kann man damit tun? So, das ist wichtig, die magnetische Felder, die in unserem Umfeld sind, zu akzeptieren, dass unsere Uhr noch funktioniert mit diesem externen magnetischen Feld. Und dafür gibt es diese Abschirmung, magnetische Abschirmung-Phase, das bekannt ist. So nur zu sagen, dass man kann das simulieren. So erste Phase ist die Simulation von dieser magnetischen Abschirmung. Davon versteht man das Remanenzfeld. Und aufgrund diesem Remanenzfeld ist unsere Uhrwerk geschützt von diesen externen magnetischen Felder, die passieren können mit Antennas und so. Und dieses Remanenzfeld und was passiert während dieser magnetischen Abschirmung ist auch eine Funktion von Materialien und Geometrie und man hilft, diese Schützung zu optimieren durch Simulation. Ein Anwendungsbeispiel ist auch die Berechnung von dem Einfluss von einer Magnetisierung auf die Frequenz der Unruhe. Ja. Und wenn Sie haben Materialien, die amagnetisch sind, dann vielleicht Sie sagen, okay, ich brauche das nicht, weil meine Materialien sind amagnetisch. Aber es kann auch passieren, dass es gibt elektrostatische Kräfte. Zum Beispiel in der Schule, man sieht das mit diese wie sagt man das? Katzenhaul. Katzenfell, diese Katzenfell gegen einen Kunststoffzylinder. Ja, wenn man schleift die beiden, so man kriegt diese elektrostatische Kräfte. So unsere Kunststoffzylinder ist nicht magnetisch. Ihre Katze ist auch nicht magnetisch, ich hoffe, aber man kriegt auch diese extra Kraft. So theoretisch, wenn wir es wissen wollen, man kann auch das berechnen. Wir haben das schon gemacht. So die elektrostatische Kräfte zwischen ihr zwei Zeigern zum Beispiel. Man kann das berechnen. Ja. So, ich gehe dann mit Quarz Uhren. So, dann am meisten funktionieren sie mit diesem Motor Lavé. So, hier die Idee ist, die Geometrie von diesem Stator zu optimieren, sodass man kann minimieren das benötigte Intensität für das gleiche Drehmoment dort. So, man muss erst die Simulation durchführen, wenn man sieht, ja, gegebene Intensität versus Zeit und man sieht, wie unsere Rotor hier dreht, welche Drehmoment man hat und dann man optimiert die Geometrie, sodass das Verbrauch minimiert ist.
für Smartwatches, man kann auch viel dafür tun. So erst alles jetzt ist verbunden. So es gibt alles ist smart jetzt, Laptop, Headset, Maus, Smartwatches. So die Idee ist, dass es muss kompatibel sein. Das kann man berechnen. Erst das Signal kann auch gut, muss gut verstanden sein. So für die Leute, die ein bisschen diesem Gebiet kennen. Die Idee ist, eine Simulation durchzuführen und man muss maximieren diese Augen dort. Man sagt, das ist ein Augen. Wenn das ist maximiert, dann die Integrity, das Integrity von diesem Signal ist sehr gut. Es meint, dass das Signal wird gut verstanden sein. Was kann man noch tun? Ja, thermischerweise mit elektronische Komponenten. Es gibt immer Wärme. So, man muss nicht den User wunden, erster Punkt. Und auch, es muss auch angenehm sein. So, man muss nicht eine zu hohe Temperatur haben. So, das kann man simulieren. Und erster Punkt für die Leistung von diesem Ladegerät. Man kann auch das optimieren durch Simulation. So für das Design von Uhrwerke bin ich fertig. Und ich gehe jetzt ein bisschen schneller, weil das ist fast die gleichen Punkte für die Ausstattung. Erst bezüglich Gehäuse. Mit Gehäuse, man kann die ganze Zusammenfassung simulieren mit dem Glas, Gehäuseboden, die Dichte. Hier, das ist eine Hydroldichte, das spezifiziert. Hier, das ist eine NBR 70 Dichte, so hyperelastisch. So die Idee hier ist zu sehen, wenn es gibt zu viel Verformung, zum Beispiel gibt es diese Dichte versagt oder nicht. Das kann man auch berechnen, welche Klassifizierung wert, welche Einpressungskraft braucht man für die Zusammenfassung. Ja, man kann auch Additivfertigung tun für diese Gehäuse. Etwas interessant auch ist zu minimieren die Dicke. Das ist gut, zum Beispiel, wenn Sie haben Gehäuse mit Gold, dann ist es immer besser, weniger Material zu haben. Und auch für den User, das ist angenehmer, weil es meint, dass die Uhr leichter ist. So, man kann das berechnen, man berechnet mit verschiedenen Dicke und man sieht, wenn fängt es an zu plastifizieren. Weil das ist nicht akzeptabel, eine Klassifizierung hier zu haben, sondern man kann das sehen, das sieht nicht so gut aus. So, dann man kann einen guten Kompromiss haben zwischen Dicke und Elastizität. Ja. Diese Simulation, ich habe es nicht erklärt, aber ich habe auch Druck von außen hinzugefügt in der Simulation, sodass ich simuliere, was passiert, wenn ich bin in Wasser. So die Zusammenfassung ist bis diesem Punkt hier und dann kommt dieser extra Druck von raus, das kommt von dem Wasser. So, das ist gut zu sehen, wenn es gibt auch Plastifizierung ins Wasser oder nicht. Und man kann die Dichtheit auch schätzen. So, wie kann man das tun? Zweite Möglichkeiten. Erste Möglichkeit ist, dass man studiert die Kontaktdruck. So, die Idee ist, dass die Kontaktdruck muss höher als die Wasserdruck sein, um etwas dicht zu haben. Was interessant ist, ist, dass mit der Wasserdruck dann verformt sich diese Dicht. So mit Wasser, man sieht das jetzt, das ist ganz gedrückt gegen diese Innerdurchmesser. Dann es meint, dass unser Kontaktdruck ist größer, wenn wir sind tiefer ins Wasser. So manchmal es sieht ein bisschen komisch aus, aber unsere Uhr ist dichter tiefer ins Wasser. So diese Phänomena kann man das
simulieren. Ne? Und auch wir haben diese Pressure Penetration Option. Das meint, dass man kann auch folgen eine Partikel von Wasser und man sieht, bis welche Punkte es geht. So alle Typen von Dicht können mit ANSYS analysiert sein. So NBR, Hutrel, Dichten, die plastifizieren, die hyperelastische Dichte, O-Rings, ich weiß nicht, welche Geometrie Sie wollen prüfen, Dichte für Drucktaster auch, so alle Dichte. So hier, man versteht gut, was passiert und man kann jedes Mal ein Margin haben. Ich bin dicht, ja, aber das ist nicht wie mit physikalisch testen, wenn man sagt ja oder nein. Ja, das ist ja mit welchem Margin. Das ist die Frage. Gut, und zweiter letzter Punkt, akustisch. So, man kann die akustisch simulieren, so insbesondere für Uhren mit Schlagwerk, so welche Amplitude, hört man das gut oder nicht, welche Frequenz auch. Und sehr oft, was passiert, ist, dass das Gehäuse ist eine super wichtige Komponente für diese Amplitude. Hier diesem Feder macht das ist das Spring von unserer Schale. Aber dann das Gehäuse ist unser Resonanzgehäuse. So wenn man spielt mit der Geometrie und mit das Material von diesem Gehäuse, kann man optimieren die Amplitude von unserem Schlagwerk. Für Leute, die kein Schlagwerk haben, wenn sie haben Schalen, die nicht angenehm sind, weil das ist eine mechanische Uhrwerk, so vielleicht es macht ein bisschen Lärm, das nicht angenehm ist. Man kann auch das Gegenteil tun, die Geometrie ändern, sodass man kann nicht gut hören, diese kleine metallische Lärm hören. Und dann zweiter Punkt, es gibt auch verschiedene Optionen für psychoakustische Simulation durchführen. So, was ist diese psychoakustische Werkzeug? Ist, dass es hilft zu definieren rationale Kriterien für die Qualität von unserem Klang. Ein Beispiel, wenn man hat ein Schall, das ein bisschen schrillt, etwas wie so, äh, für uns, wir sagen, dass das ist nicht angenehm, aber für das Software, es gibt eine mathematische Definition von dieser schrillende Schall. So, man kann auch mit Mathematik definieren diese rationale Kriterien für eine Klangqualität. Und optisch, so optisch, hier die Idee ist nicht ein schönes Bild von einer Uhr zu erhalten. Die Idee ist ein physikalisches Bild von einer Uhr zu erhalten. So, es meint, dass dass das Software tut, geht durch physikalisch optische Gleichungen, mathematische Gleichungen. Äh, Was kann man damit tun? Wenn Sie wollen optimieren die Licht von Ihre Messe zum Beispiel, während einer Messe, Sie zeigen diese Uhr, aber die Licht ist nicht gut und man sieht nicht gut diese schönen Zeiger, die Sie erstellen haben. So, das kann man antizipieren. Man kann wirklich verstehen, was zu tun, sodass alle Komponenten sind gut sehbar oder lesbar. Andere Beispiel ist die Lupe. Das ist nicht einfach, die Geometrie von einer Lupe für unsere Glas zu definieren. Und man kann wirklich physikalisch wissen vorher, wie man kann lesen diese Datum.
Und vielleicht erster Punkt, wenn Sie wollen ein Zifferblatt, das wirklich gut lesbar ist, man kann auch optimieren die Geometrie von unserem Glas, sodass es gibt ein bisschen mehr Luminosität dort. Das sind verschiedene Beispiele. So, an sich, das ist nicht nur für mechanische Anwendungen, wie Sie hier sehen, es gibt viele andere Anwendungen, akustisch, optisch, magnetisch und so weiter. Andere Punkt, das ich vergessen habe, besondere, und das ist wichtig, diese Armband-Design. So, es gibt zwei Typen von Armband. Ein mit Gummi-Armband. So, das kann man simulieren. Es sieht vielleicht schön aus, ich weiß es nicht, ich hoffe, aber das ist eine einfache Simulation hier mit Ansys Mechanical, statische Simulation. Aber man kann auch komplizierte Dinge durchführen, hier mit Glieder. So, es gibt viele Kontakte, viele Komponenten, aber man kann auch das simulieren. Was man erhaltet, ist die verschiedenen Dehnungen, Spannungen auf alle Komponenten, Stäben, Klemmern und so weiter. So, die Idee ist, vor einen physikalischen Test zu tun, man kann hier einen numerischen Test durchführen, in Zug, in Torsion und so weiter. Und man macht diese verschiedenen Varianten vorher und dann die physikalische Test ist nur für das Enddesign zu validieren, dass alles korrekt ist. Was anderes habe ich? Ja, diese Feder für drehbare Lünette. Ich habe keine öffentliche Modelle dafür, aber für die drehbare Lünette, das ist sehr oft benötigt zu verstehen, welche Kraft man braucht dafür. Zu viel, das ist nicht angenehm, nicht genug. Dann man kann erhalten ungewünschte Drehung. So das kann man einfach berechnen mit gleichen Werten, als was ich gezeigt habe für, für den Feder am Anfang. Und auch für die Ermüdung, wie viele Drehung, komplette Drehung kann ich tun, das kann man auch schätzen. Ja, so, das ist alles für diese Anwendungsbeispiele. Und jetzt, ich möchte nur eine kleine Zusammenfassung tun. So, was sind wirklich die Gewinne von der Simulation? Erster Punkt, Innovation. So, mit Simulation, wir sind verbunden mit physikalischen Gleichungen, mathematische Gleichungen. So, man versteht besser die physikalischen Phänomene. Und wenn man versteht besser diese Phänomene, dann man kontrolliert besser auch diese Phänomene. So, das ist ein Vektor für Innovation. Und auch, wenn Sie haben eine schöne Idee, manchmal es braucht viel Zeit, um das zu prüfen, wenn es funktioniert oder nicht, weil man muss alles erstellen und so weiter. Hier, das ist schnell. Man muss nicht erst die Fertigungslösungen finden, man macht erst die Simulation. Vielleicht man kann das nicht fertigen, aber das ist nicht das Problem jetzt. Man sieht vorher, wenn dieses Konzept funktioniert oder nicht. Zweiter Punkt, die Leistung. So hier im Vergleich mit Innovation, die Idee ist nicht, eine komplett neue Konzept zu haben. Man nimmt das gleiche Konzept, aber man optimiert dieses Konzept. So man wird parametrieren unsere Geometrie und dann durch eine Optimierungsloop gehen. So mit Simulation, man reduziert die Entwicklungszeit, man kann sehr schnell Varianten durchführen, man kann auch das automatisieren, so im Vergleich mit physikalischen Tests, es hilft viel. Und dann die Kosten sind auch weniger, weil es gibt weniger physikalische Prototypen. Und erster Punkt, die Qualität.
Was ich gezeigt habe, ist, dass man kann wirklich messen, schätzen die Margins, die wir haben. Man kann auch über die Robustheit arbeiten. Wenn es gibt eine Kunde, das zurückkommt, auch mit einem Produkt, dann man kann unser Modell zurücknehmen, vielleicht anpassen die verschiedenen, die Geometrie und dann man kann das analysieren und verstehen, was passiert ist und jedes Mal besser sein und diese Probleme zu vermeiden. So, für die kontinuierliche Verbesserung ist es auch eine super Methode. Und zweiter Punkt, das ist weniger direkt als Gewinn, aber das ist Gewinn schon. Ökologischer Gewinn, so weniger physische Prototyp, es meint, dass es ist eine Reduzierung von ja, Pollution oder ja, umweltschädlichen Aspekten. Und wenn man denkt nochmal daran, wir konvertieren Strom, so vielleicht grüne Strom, in digitale Modelle. Zweiter Punkt, Human Resources, das ist manchmal ein Faktor für Attraktivität, um ja, neue Mitarbeiter zu finden und nur für die Mitarbeiter, die schon da sind, für die Entwicklung von diesen Kollegen. Dritter Punkt, Gesundheit, so weniger in der Fabrik, so es meint, dass es gibt weniger Risiko. Homeoffice kompatibel auch. Und für das Image von der Firma, man erhaltet auch viele schöne Bilder, so es kann auch verwendet sein für Marketing. Das ist manchmal ein Innovation Marker. So, das ist abhängig von der Unternehmensstrategie, aber es kann auch so verwendet sein. Und die zwei letzten Folien, wenn Sie wollen mehr Informationen haben, dann Sie können uns kontaktieren. So normal, was wir machen, ist, dass wir vertreiben die Ansys-Produkte. So Sie können die Ansys-Produkte erreichen durch uns. Wir haben mehr als die Ansys-Produkte, weil wir haben auch ein paar extra Lösungen, manchmal bei CAD-FEM entwickelt und wir begleiten unsere Kunden. So, wir lassen sie nie alleine. Wenn sie haben nicht Ressourcen oder nicht Kompetenz, dann wir können auch Consulting-Projekte anbieten. Danach wir geben zurück die Modelle, die wir gegeben haben und wir können auch durch Ausbildungen gehen. So, es gibt verschiedene Seminare, die schon geplant sind. Und dritter Punkt, das auch wichtig ist, wenn Sie Ansys verwenden, dann Sie haben Zugriff zu dem Support. So, es meint, dass Sie haben konkreterweise eine Telefonnummer und eine E-Mail und Sie können uns jeden Tag, so mit jedem Tag, ich meine von Montag bis Freitag, kontaktieren und wir helfen. Sie sind nie blockiert mit Simulation. So als nächste Ereignis, wenn Sie wollen durch Simulation gehen, wir haben ein statisches Seminar in Juni und Oktober. So, das ist nur mit Uhrenkomponenten. Und am Ende sie sind wirklich operationell, um in der Firma zu arbeiten. Das ist 2 Tagen. Und bald im Mai, das ist ja 11. Mai, gibt es auch ein Webinar mit einem Uhrenpartner, die Firma XRBY. Das kommt mit optischer Simulation. So, sie machen toll Design hier für Zifferblatt und sie haben mit Antispios für die optisch gearbeitet, zu optimieren, wie man kann diese Zifferblatt sehen und genießen. Ja. So, wenn es gibt mehr Fragen, Sie können das noch in dem Chat schreiben. Sonst auf unserer Webseite finden Sie die Telefonnummern und E-Mails. Ich habe das nicht direkt gegeben, weil wenn Sie wählen Deutschland oder Schweiz oder Österreich, auf der Website erhalten Sie verschiedene
Telefonnummern oder E-Mails, aber Sie finden alles dort. Das ist einfach zu finden. So, ich sehe, dass es gibt keine weitere Fragen jetzt. Ich bin jetzt zur Zeit. So, dann ich möchte Ihnen danken für Ihre Aufmerksamkeit und ich hoffe, dass wir können weiter über dieses Thema zusammen sprechen. So, auf Wiederhören.